Dieser kleine Wonne-Proppen verdreht allen den Kopf. Ein Zoo in Virginia hat jetzt diese Bilder vom Baby-Hippo veröffentlicht. Geboren worden ist der niedliche Nachwuchs bereits Anfang Dezember. Jetzt sorgen diese Bilder für einen echten Oh-wie-süß-Moment. Das Nilpferd-Baby ist ein kleines Mädchen, wird drei Tage nach der Geburt gewogen, bringt damals rund sieben Kilo auf die Waage. Eine Woche später sind es sogar schon zehn gewesen. Einen Namen hat es noch nicht, der Zoo freut sich über Vorschläge auf seiner Facebook-Seite. Die Entwicklung rasend schnell. Komplett ausgewachsen kann ein Zwergflusspferd rund 300 Kilo schwer sein. Doch bis dahin dauert es noch etwas. Jetzt geht es erst einmal in die richtige Massephase. Und die Bilder von diesem niedlichen Hippo-Baby lassen unser Herzen schmelzen.